Wie die PropTV Media zeichnete das festliche Konzert anlässlich des 70. Jahrestages der Gründung der Volkssolidarität des Landesverband Mecklenburg-Vorpommern e.V. am 10. Oktober in Rostock-Warnemünde mit 5 Kameras auf. Wir fangen an mit dem Chor der Volkssolidarität aus Schwerin. Zum Lobe der Musik, lass unser Lied erschallen. Rund 350 Gäste der Veranstaltung erfreute der Chor der Volkssolidarität Schwerin, der Chor Froher Klang Warnemünde, der Chor der Volkssolidarität Bremer Straße Rostock, der Seniorenchor Wolgast sowie der Chor der Volkssolidarität Greifswald. Für die 5 Chöre ist die DVD eine ganz besondere Erinnerung ihres künstlerischen Schaffens. Zusätzlich entstand eine CD des Konzertes. Beides, DVD und CD im ansprechenden Layout, eignet sich ausgezeichnet auch als Geschenk, besonders im Hinblick auf die bevorstehenden Festtage. Den Auftakt des 2,5-stündigen Programms hatte der Schweriner Chor mit dem Lied Zum Lobe der Musik gegeben. Der beheimatete Chor aus Warnemünde, Froher Klang, mischte mit der Trittstratsch-Polka den Saal auf. Selbst so das Wetter dieses Tages an und über der nahen Ostsee. Ach du klarblauer Himmel, und wie schön bist du heut, möcht ans Herz gleich dich drücken. Zum Schluss sangen die Chöre gemeinsam: Unsere Lieder sind verklungen. Aber mit der DVD oder mit der CD können die schönen Momente immer wieder lebendig gemacht werden. Erhältlich ist die DVD und CD Konzert der Chöre der Volkssolidarität direkt bei Vidiprop.